Hallo zusammen, ich wollte mal wieder ein Update machen von meiner Schwangerschaft. Ich bin jetzt in der 32. Woche und in meinem letzten Video hatte ich ja den Verdacht geäußert, dass es vielleicht Zwillinge sein könnten, weil wir 2 Herztöne gefunden haben und irgendwie von der Lage nicht so ganz klar war. Und wir haben uns jetzt dafür entschieden, in der 30. Woche, also ist jetzt 2 Wochen her, einen Ultraschall zu machen. Und es hat sich gezeigt, dass es nur ein Baby ist. Ganz unerwartet. Und ich habe auch ein schönes Ultraschallbild bekommen. Und ja, es war tatsächlich ein bisschen überraschend für mich, weil ich dachte, diese 2 Herztöne wären relativ eindeutig, sind sie aber gar nicht, so wie ich dachte. Ist vielleicht für die ein oder andere Frau interessant, die auch ihre Schwangerschaft in Eigenregie macht. Es ist wohl so, dass man an mehreren Stellen den Herzton hören kann, nämlich einmal hinten im Nacken und einmal auch eben da, wo das Herz ist. Und so war das halt bei uns. Das Baby liegt mit dem Kopf unten im Becken, also auf jeden Fall mit dem Kopf nach unten, und man konnte halt in der Mitte hören, wo eben das Herz ist, und unten hat man halt mehr so am Nacken oder bei der Nabelschnur irgendwie gehört. Ja, wie ging es mir damit? Es war erstmal, ich habe erstmal eine Zeit gebraucht, weil ich mich halt schon irgendwie sehr auf die, seht ihr das? Das sind Frieda und Hilde. Und Hilde ist hier der Boss. Und Frieda ist irgendwie, ich glaube, ziemlich weit unten in der Rangordnung. Sie ist auch die jüngste hier. Und die haben gerade ein bisschen gestritten. Warum, weiß ich nicht. So, sie ist übrigens auch schwanger, unsere Hilde. Ja, also wieder zurück. Ich hatte mich eigentlich schon sehr auf irgendwie 2 Kinder eingestellt, mich auf 2 Kinder gefreut, und dann hat sich halt herausgestellt, es ist nur 1. Aber das, ich kann mich jetzt gar nicht konzentrieren. Die klären hier gerade wieder ihre Rangordnung. Jetzt noch mit einer anderen. Das ist die Berti, meine ich. Nee, das Felinchen. So, jetzt sind sie ein Stück weggegangen. Also, ja, ich hatte mich auf 2 gefreut. Dann war es irgendwie doch nur 1, und ich habe erstmal eine Zeit gebraucht, um halt von dem Gedanken auch wieder Abschied zu nehmen. Aber kurz vor dem Ultraschall hatte ich schon zunehmend die Idee, dass es so sein könnte, dass es nur 1 ist, weil ich primär eigentlich dann doch 1 gemerkt habe. Man konnte dann auch immer besser tasten, und ja, so hatte ich irgendwie schon ein bisschen die Ahnung, und der Ultraschall hat es dann halt bestätigt. Aber jetzt mittlerweile bin ich damit sehr im Reinen, und ich freue mich sehr auf die Geburt. Ich freue mich darauf, das Baby endlich kennenzulernen. Ganz so lang ist es ja nicht mehr. Ich merke, wie ich mich immer mehr einstelle auf den Gedanken Geburt, und immer mehr diese Geburtsvorbereitung auch für mich beginnt, obwohl das in dieser Schwangerschaft schon ziemlich anders war als bei den anderen beiden. Die anderen beiden waren halt Hausgeburten, und da war dieses Thema Geburt irgendwie viel, viel später Thema für mich. Jetzt durch die geplante Alleingeburt und dieses Vorbereiten ist das Thema Geburt eigentlich schon von Anfang an viel präsenter. Es gibt viel mehr, wo ich mich einlesen möchte, was ich erfahren möchte, und entsprechend ist das viel früher schon einfach Thema. Aber jetzt sind so ein bisschen auch, welche Dekoration möchte ich zur Geburt. Wie möchte ich mir meinen Geburtsplatz einrichten? Sowas wird jetzt einfach konkreter. Ja, ansonsten
Was ich ganz auffällig finde, ist, dass mein Bauch ist jetzt gar nicht weiter gewachsen. Der war ja so groß für die damalige Woche. Und der Fundus war ja ganz schnell schon weit oben. Aber der ist jetzt einfach, hat jetzt aufgehört zu wachsen. Der ist seit, als ich das letzte Video gemacht habe, bis jetzt ist er gar nicht mehr gewachsen. Und zugenommen habe ich irgendwie auch nicht mehr. Das gleicht sich jetzt, also das, was vorher so schnell war, gleicht sich jetzt alles wieder viel mehr der Norm an. Und da sieht man mal wieder, wie anders einfach jede Schwangerschaft ist und dass der Fundus und sowas irgendwie gar nichts wirklich aussagt, gerade bei Mehrfachgebärenden. Es kann immer alles oder nichts sein. Das war es jetzt eigentlich schon zu mir. Ich denke, im nächsten Video werde ich auch nochmal ein Schwangerschaftsupdate machen und werde euch auch mal meine SOS-Hilfen beim Nierenstau zeigen, weil Nierenstau ist so ein Thema, damit habe ich immer wieder zu tun in meinen Schwangerschaften und ich habe im Internet tatsächlich irgendwie noch keine richtig guten Hilfen gefunden. Ich habe mir das dann während meiner ersten Schwangerschaft selber erarbeitet und ich dachte, das könnte ich mal mit euch teilen, weil ja, ich glaube, wenn ich mir da nicht so gut selbst helfen könnte, würde ich jedes Mal im Krankenhaus landen. Und es sind so ganz einfache Sachen, die man machen kann. Okay, dann, wenn euch das interessiert, lasst mir gerne ein Abo da. Ansonsten sage ich dann mal Tschüss!